Und wieder beginnt eine wunderbare Arbeitswoche im Tomatenbeet. Als Kind kam es mir so vor, als würden alle um mich rum im Schneckentempo kriechen. Los Leute, Beeilung! Ich wollte immer etwas schneller sein. Vergiss endlich mal diesen Tempoquatsch und fang verdammt nochmal an zu leben. Ich hab ein Leben? Du bist eine Schnecke und kein Auto. Ich hab's einfach in mir. Unsinn, du hast nichts in dir. Sag wer? Die Natur. Mutter Natur. Ich wünschte, ich wär schnell. Das war knapp. Haha, yeah! Oh nein. Was passiert mit mir? Heute muss mein Glückstag sein. Ganz schön weit weg von zu Hause, was? Weinberg-Schnecke. Ich glaub, wir haben hier ne Heulsuse. Düsen wir los. Auf die Plätze hin. Fertig. Oh, ich werde gesinnt. Komm schon! Mein Name ist Turbo. Oh. Ich wünschte, ich könnte mich auch anders nennen. Alter. Alter. Untertitelung des ZDF für funk, 2017